Mal in Kairo? War oft hier. Aber so kenne ich's nicht. Jetzt hat sie gewarnt, oder? Ja, dass Kairo in Flammen steht. Seitdem Pax Verbündeter Ägyptens wurde. Bald fliegt hier alles in die Luft. Meine Leute wurden von Pax schon lange genug unterdrückt. Was ist mit der Armee? Pax hat uns erst unterstützt, sich breit gemacht und jetzt haben sie das Sagen. Oh, dummer Esel. Die Leute sind angepisst. Es ist ein Pulverfass. Ein kleiner Funke genügt. Seid ihr Typen von Marsok zufällig ein kleiner Funke? Keine Sorge. Wir machen nichts schlimmer. Wir haben eine Mission. Selim und die Infos holen. Rein, raus, weg. Ich bewundere euer Selbstbewusstsein. Das Selim ist hier also eine ziemlich große Nummer, hä? Er bläst sich Zucker in den eigenen Arsch. Seit seine Firma der weltweit größte Biometrielieferant geworden ist, wird es Tag für Tag schlimmer. Naja, Pax mag die Wolle auch nicht so gern. Wer einen Pakt mit dem Teufel schließt, Jetzt ist er unser Problem. darum hat Milt uns zusammengebracht, hä? Selim hat uns vor ein paar Wochen kontaktiert. Er wusste, dass Pax hinter ihm her ist, also wollte er einen Deal. Natürlich hat er das. Für Männer wie ihn ist alles transaktional. Haltet euch bedeckt, Digga. Carter? Nicht unsere Mission, Lopez. Unser Ziel ist ein anderes, klar? Mit den Infos bringen wir die Dinge ins Rollen, aber mehr geht im Moment nicht. Neue Route? Plan B, mein Bruder. Toll. Direkt zum beschissenen Teil des Plans. Warum klappt nie Plan A? Schützen, aussteigen. Ich sehe euch, sobald die Drohne oben ist. Danke fürs Mitnehmen. Dann bis zur Evakuierung. Macht keine Schwierigkeiten, ja? Habt's gehört, keine Schwierigkeiten. Wir steigen da vorne in die Kanalisation ab. Vorwärts. Hemlock, hören Sie mich? Laut und deutlich, Dagger 1-3. Wir starten jetzt die Infiltration. Melden uns, wenn wir die Zielposition erreichen. Over. Verstanden. Lacht sich dann. Murph, das Schloss. Hier nach. Was für ein Chaos. Wird das Ziel noch in einem Stück sein, wenn wir ankommen? 4 Meter hohe Palastmauern schrecken ordentlich ab. Packst du uns, nicht schießen. Selim spielt ein gefährliches Spiel. Zudem wissen die Leute nur, dass seine Firma topmodern ist. Was hinter verschlossenen Türen abgeht? Geld für Pax, Marionettenregimes, Menschenhandel, sucht euch was aus. Ein Herzchen. Carter, wegen Kincaid. Wer ist der? Es war, als hätten sie einen Geist gesehen. Kennst du Farouk al-Bashir? Henry Blackburn? Ja, darüber gab es ein ganzes Modul an der Akademie. Ja, also... Ich war bei einer Operation dabei. JSOC. Glaubhafte Leugnung. In den Grenzgebieten von Syrien und dem Iran. Sicher. Die JSOC-Mission. Was ging schief? Der SAS und Delta sollten gemeinsam Infos über iranische Chemiewaffen beschaffen. Nur leider wurde unser Funk abgefangen. Wir wurden von den Revolutionsgarden in die Enge getrieben. War eine unfassbare Scheiße. Verluste? Zu viele. Die USA und die Briten gaben einander die Schuld. Ein diplomatisches Desaster. Und Kincaid? Der Anführer des SAS-Trupps. Verlässlich. Die Sorte, die du dabei haben willst. Er kannte alles. Irak, Afghanistan, Bosnien, Nordirland. Das volle Programm. Aber Kincaid wollte seine Leute retten und kam nicht zurück. Ich traf eine Entscheidung. Kontakt über uns. Erst die Scheiße in Gibraltar und jetzt verlieren wir Kairo. Das ist nervös.
Farbproteste ist doch kein Problem. Du hast ein Gewehr. Und du bist Teil von Pax Armata. Das Problem sind nicht die Zivilisten. Die Generäle mögen umgekippt sein, aber der Rest... Leise, vor uns. Hast du jemanden mit Waffen gesehen? Die Armee macht sowieso nicht. Al-Khatib sind wieder draußen. Wo ist deine Drohne? In der Luft. Bestätige Sichtkontakt zu euch. Verstanden. Ihr könnt los. Träger, vorrücken. Sicher. Patrouille nähert sich von rechts. Runter. Unten bleiben. Nicht schießen. Wir wollen kein Feuergefecht auf den Straßen. Alles gut. Weiter. Du hast Kincaid zurückgelassen? Er kannte die Risiken, aber ich musste mein eigenes Team retten. Ich habe gewartet, aber... Ja, manchmal gibt es einfach nur schlechte Optionen. Verstehst du das, Murphy? Ja, ich verstehe. Diese Leute. Kairo zerfleischt sich selbst und ich soll ihnen was verkaufen. Lächerlich. Unten bleiben. Packt Patrouille voraus. Nächste rechts, Einheit alleine. Frei zum Angriff? Mehr Packt um die Ecke. Schalt ihn aus. Lautlos. Diese verdammte Stadt. Bleibt in Deckung. Patrouille nähert sich von rechts. Runter. Unten bleiben. Nicht schießen. Wir wollen kein Feuergefecht auf den Straßen. Alles gut. Weiter. Du hast Kincaid zurückgelassen? Er kannte die Risiken, aber ich musste mein eigenes Team retten. Ich habe gewartet, aber... Ja, manchmal gibt es einfach nur schlechte Optionen. Verstehst du das, Murphy? Ja, ich verstehe. Diese Leute. Kairo zerfleischt sich selbst und ich soll ihnen was verkaufen. Lächerlich. Unten bleiben. Packt Patrouille voraus. Nächste rechts, Einheit alleine. Bleibt in Deckung. Frei zum Angriff? Mehr Packt um die Ecke. Schalt ihn aus. Lautlos. Diese verdammte Stadt. Bewegung! Murphy, nicht schießen! Patrouille nähert sich von rechts. Runter, unten bleiben. Nicht schießen. Wir wollen kein Feuergefecht auf den Straßen. Bleibt in Deckung. Alles gut. Weiter. Du hast Kincaid zurückgelassen? Er kannte die Risiken, aber ich musste mein eigenes Team retten. Ich habe gewartet, aber... Ja, manchmal gibt es einfach nur schlechte Optionen. Verstehst du das, Murphy? Ja, ich verstehe. Diese Leute. Kairo zerfleischt sich selbst und ich soll ihnen was verkaufen. Lächerlich. Unten bleiben. Packt Patrouille voraus. Nächste rechts, Einheit alleine. Frei zum Angriff? Mehr Packt um die Ecke.
Schalt ihn aus. Lautlos. Diese verdammte Bleibt wachsam. Da sind noch mehr. 4 Feinde blockieren euren Weg. Gibt's einen anderen Weg? Diesmal nicht, mein Freund. Dagger, auf mein Zeichen. Bereit. Jetzt! Wo zur Hölle ist er? Wir müssen weiter patrouillieren. Du weißt doch, wie er ist, wenn's um Kippen geht. Wie Hunde und Autos. Schieß jetzt! Murphy, schieß jetzt! Nicht schießen! Patrouille nähert sich von rechts. Runter! Unten bleiben! Nicht schießen! Wir wollen kein Feuergefecht auf den Straßen. Alles gut, weiter! Hast Kincaid zurückgelassen? Er kannte die Risiken, aber ich musste mein eigenes Team retten. Ich habe gewartet, aber... Ja, manchmal gibt es einfach nur schlechte Optionen. Verstehst du das, Murphy? Ja, ich verstehe. Diese Leute. Kairo zerfleischt sich selbst und ich soll ihnen was verkaufen. Lächerlich. Unten bleiben. Packt Patrouille voraus. Nächste rechts, einer ist alleine. Frei zum Angriff? Mehr packt um die Ecke. Schalt ihn aus. Lautlos. Diese verdammte... Bleibt wachsam. Da sind noch mehr. 4 Feinde blockieren euren Weg. Gibt's einen anderen Weg? Wo zur Hölle ist er? Wir müssen weiter patrouillieren. Diesmal nicht, mein Freund. Angriff! Turmsoldat eliminiert! Reiß dich zusammen, Murphy. Brauch dich konzentriert. Gut gemacht, Cowboys. Weg ist frei. Geht erst links und dann rechts. Über die Straße. Schnell. Nicht angreifen. Al-Khatib, wir haben Sichtkontakt zum Palast. Verstanden, Aufklärung läuft. Carter, sehen Sie, was ich sehe? Hier wimmelt es nur von Punks. Vielleicht ist die Überwachung der CIA doch nicht so gut. Sie entgehen den Satelliten nicht zum ersten Mal. Mauer. Al-Khatib, wir gehen über die Mauer. Siehst du einen Zugangspunkt? Bleibt in Deckung. Ich sehe einen einfachen Weg aus der Sicht auf deinem Tag markiert. Roger unterwegs. Carter, ich kann nicht näher ran. Zu riskant. Ziehe die Drohne ab. Danke für die Eskorte, Al-Khatib. Jetzt sind's nur noch wir. Beeilen wir uns. Vorsicht. Waffen bereit. Schalt ihn aus. Hemlock, hörst du mich? Ich höre, Carter. Statusbericht? Ziel potenziell gefährdet. Pax im Einsatzgebiet. Und Ihre Einschätzung? Wir gehen über die Außenmauer rein, kappen den Strom und sichern das Ziel. Carter, hier Mills. Die Zielperson ist in Gefahr. Woher wissen Sie das, Mills? Wir vertrauen mir, ich vertraue euch. Priorität haben die Infos. Verstehen wir uns? Roger.
sitzt im Hof. Wie geht's weiter? Leise, wir starten mit dem Sicherungskasten. Hier nach. Unten bleiben. Nutzt die Schatten. Da, der Sicherungskasten. Rope, Gecko, deckt den Eingang. Murph, mach das Licht aus. Verstanden. Verstanden? Murph, du bist dran. Okay. Kappe Strom in 3, 2... Feuer frei, Digga. Sichern jetzt das Ziel. Bald wirklich den Notstrom einschalten. Ihr habt gehört, keine Zeit zu verlieren. Durchsucht das Gebäude. Schnell. Hart und verdammt schnell. Feuer eröffnen. Positiv. Granatwerfer, falls hier jemand braucht. Sturmgewehr. Hier. Munition, hier drüben. Dieser Laden wird in Flammen aufgehen. Zusammen mit unserem Ziel, wenn wir uns nicht beeilen. Stockwerke sicher. Jetzt nach oben. Los. Check die Zimmer. Er muss hier irgendwo sein. Waffen! Hier. Wir müssen was tun. Check die Tür. Wir wurden entdeckt. Ändert nichts. Weiter. Verriegelt. Bedrohung neutralisiert. Rechts gesichert. Sicher. Links sicher. Sicher. An die Arbeit. Ah, Kacke. Ist er das? Ja, verdammt, das ist Selim. Sprich mit mir, Lopez. Ja, echt übel. Der Schuss hat eine Arterie getroffen. Wird das schaffen? Leute, wir haben schon 4 Leichen und es werden noch 4 mehr, wenn wir jetzt nicht endlich Gas geben. Ich kann nichts mehr für ihn tun. Wir brauchen die Infos. Selim. Mills schickt uns, wir sind Freunde. Mills hat mir versprochen. Sorry, wir brauchen die Infos. Ich hab ihr vertraut. Die Infos, Selim. Okay? Kumpel, du bist nicht okay. Worauf warten wir, Jungs? Selim. Selim. Schlimmer kann der Tag jetzt nicht mehr werden. Der Daumen. Was? Er ist ein Tech-Guru. Check das. Wir werden ziemlich bald Gesellschaft haben. Ja. Ich glaube, wir haben was. RFID-Implantat. Wow, krass. Wir brauchen es. Carter? Murphy, der Daumen. Was immer ihr da macht, macht schnell. Geh zu den Marines, haben sie gesagt. Dann wirst du die Welt sehen. Okay, alles klar. Zeigen wir es ihnen, Marines. Sorry, Selim. Müssen hier weg. Los zur Exfil. Das Feuer breitet sich aus. Das Wasser wird auflegen. Achtung, der Baum! Da runter! Los! Kann nicht sehen. Wir müssen zum Garten. Wir gehen durch den Garten.
Brauche erste Hilfe! Feuer frei! Da geht's nicht lang. Da! Raus in den Garten! Da sind noch mehr! Im Garten! Lasst euch nicht einkesseln. Bereich sichern und dann schnell zu CP. Okay! Raus durch das Tor hinten! Feuer frei! Roger! Brauch einen Sunny! Nochmal wird das nicht klappen. gerade durch. Sind im Gefecht. Extraktionsteam bereit? Positiv. Unterwegs zum Zug. Geht zum Minarett. Axel bleibt der Markt. Wir halten den Plan ein. Heli am Himmel! Ich sehe ihn. Vielleicht wegen der Demos. Vielleicht auch nicht. Murph, du gehst vor. Los. Nutzt die Gebäude zur Deckung. Hier durch. Los! Zivilisten voraus. Die sind sicher nicht alle auf der Straße. Kein roter Marsch. Gehen wir weiter. Wir haben heute schon genug Ärger in dieser Stadt gehabt. Dieser Ort ist ein Riesenchaos. Wir haben die ganze Zeit ein Scheißblatt gehabt. Aber wir müssen damit spielen. Hemlock hier. Lagebericht. Haben die Infos gesichert. Unterwegs zur Abholung. Over. Und für ihn? Ort wurde laut. Er hat es nicht geschafft. Wichtig sind nur die Infos, Banger und Sie. Hemlock Ende. Da ist der Turm. Wir sind gleich da, Digga. Gut gemacht, Murph. Das war nicht einfach. Wir sind beim Zug. Der Van ist in Position. Rufe jetzt mein Team. Beeilt euch. Schnell! Kein Durchkommen!
Al-Qadim, die Abholung. Ihr Verlust ist schmerzhaft. Aber heute verlieren wir niemanden mehr. Brauchen neuen Treffpunkt. Durchqueren den Zug unter schwerem Beschuss. Nur zu einem Platz 1 Kilometer südlich. Platz südlich. Los! Verstanden. Hier rein! Schnell! Der Heli zieht ab. Endlich gute Nachrichten. Exfil voraus! Digger nähert sich, Lagebericht Al-Khatib. Unterwegs zur Abholung. Verschanzt euch da! Schütze hinter uns! Wo ist der? Auf dem Dach! Scheiße, die Infos. Hey, bleib da! Das ist ein Befehl! Nein! Gecko! Feind am Boden! Lopez! Hat sich angefühlt wie so ein beschissener Vorschlaghammer. Beim nächsten Mal tust du, was ich sage, Marine. Al-Khatib, wo bleibt unsere scheiß Exfil? Gleich da, Bruder. Gecko, hilf mir mit Lopez. Murphy, du gibst uns Deckung. Hoch mit dir, Marine. Munition, hier drüben! Kontakt! Treffer an! Bereit. Der Heli kreist wieder über eure Position. Sucht Deckung! Jetzt! Wir müssen Lopez in Sicherheit bringen. Oh, Mann! Achtung! In Deckung! Arschlöcher! Verdammt knapp. Jemand verwundet? Bin okay. Ich auch. Nichts Neues. Al-Khatib, wie lange? Fast am Ziel, Cowboy. 5 Uhr. Scharfschütze. Weit entfernt. Über uns. Ihnen die Hölle. Feuer eröffnen. Verstanden. Waffen sicher. Ziel bewegt sich. Weiter. Ich muss nachladen. Feindliche Einheit eliminiert! Ziele in 30 Metern gesichtet. Ich muss nachladen.
Wechsle Waffe! Wechsle Ausrüstung! Angreifen! Schon dabei. Feuer frei! Sieht aus wie ein Munitionslager. Sieh nach, ob du was gegen den Heli finden kannst. Deko, bring Not raus. Roger. Roger. Werfer gefunden. Ohne Zielerfassung. Du schaffst das, Murph. Hol den Vogel runter. Wir sitzen in einem zweistöckigen Haus hinten auf dem Platz. Kundschafter das Gebäude dort aufgehen. Roger! Ich habe hier 2 feindliche Einheiten! Feuer frei! Verstanden!
Hier gibt es Sanitätsmaterial. Angreifen! Hey, seid ihr alle drin? Los, los, los! Anscheinend seid ihr doch der Funke, Marsoc. Alles klar, Lopez? Sag mir, du hast die Infos noch, Lob? Ja, ich hab sie. Und jetzt, Carter? Okay, bringen wir den Chip zu Mills. Mal sehen, was Pax als nächstes vorhat. Gecko nähert sich. Wechsel Osten. Roger. Es war erforderlich herauszufinden, wo sie im Inland tätig waren. Wie sieht's aus? Es gibt Details über Kairo, Sie war nicht gemeint, Ma'am. Raum durchsuchen. Tja, hätten wir gewusst, dass Pax seine Bewegungen verschleiern kann, wäre Selim noch am Leben. Was soll das werden? Ich hätte keine Kugel abbekommen und wir hätten nicht fast eine Woche einen verdammten abgeschnittenen Daumen rumgeschleppt. Ausdrucksweise. Mein Fehler. Schlechte Angewohnheit. Der Daumen war nur eine Bestätigung. Der RFID-Chip Enthielt Infos über Kincaids Zelle in Brooklyn, aber nicht, wie sie dahin kam. Selim wollte gleichzeitig in beiden Teams spielen. Er verkaufte Pax alles, was sie für die Aktion in Brooklyn brauchten. Und mir die Info, dass sie die Mittel hatten, unentdeckt einzudringen. Pax hatte Projekt Veles. Sie töteten ihn, weil er davon wusste. Nicht so dramatisch. Die haben nur lose Enden verknüpft. Chaos beseitigt. Was ich wissen will, ist, woher hatte er Tech, die Satellitenbilder manipulieren kann? Projekt Veles. Projekt Veles. Projekt Veles. Nein, ist nicht hier. Kann's auch nicht. Gibt's nicht auf Papier. Nein, es war auf einem Server. In Georgien. Eine Cybersicherheitsanlage. Nein, es war der ganze Server. Dafür sind meine Jungs gestorben. Es war nicht mal zum Einsatz freigegeben. Wir wollten damit experimentieren. Unauffällig. Und dann brach das Monster aus dem Labor aus. Woher kommt eigentlich dein Selbstvertrauen, Murphy? Hatte eine gute Lehrerin. Wo zur Hölle war das in Brooklyn? Das war die Lektion.